Hoi, ich begrüße dich ganz herzlich zum Live von Swiss German Online. Heute möchte ich euch einladen für unsere Live-Lektion am Abend am 8. Immer am Montag am Abend am 8. Haben wir eine Live-Lektion und diese Woche haben wir eine neue Geschichte parat, und zwar geht es ums Schneuken. Ich schneuke nur ein bisschen. Das ist das, was meine Mama manchmal nervt, wenn wir zusammen gehen einkaufen, weil ich tue überall umschneuken und schaue, was es hat und was wir noch könnten brauchen und was ich noch könnte kaufen. Er ist viel mehr zielorientiert und er will einfach drei Sachen, Punkt, Schluss, und dann will er wieder heim. Wie ist das bei dir, wenn du gehst posten, tust du gerne umschneuken? Gehst du gerne zum Beispiel auch in eine Brocki oder in andere Läden, Kleiderläden oder andere Läden schneuken, umschauen, was es hat, überall ein bisschen deine Nase reinstecken und schauen, was dir gefällt? In einem Bücherladen kann man auch genüsslich umschneuken und ein interessantes Buch suchen. Meistens komme ich aber mit zu vielen Büchern raus, wenn ich in den Bücherladen gehe. Also, wie ist das bei dir, wenn du dich interessierst für Schneuken, für Schweizerdeutsch, dann geh auf Swiss German Online, klick auf den Link und dann kannst du dich einschreiben und unseren Kurs gratis eine Woche lang testen. Diese Woche haben wir eben das Thema Schneuken und jede Woche haben wir einen neuen Text mit einem neuen Thema. Und nach unserer Live-Lektion am 8.30 haben wir ein Zoom-Treffen für die, die interessiert sind daran, miteinander Schweizerdeutsch zu reden und das zu üben. Und das gleiche Prinzip, die gleiche Geschichte haben wir am Dienstagabend am 8. in der Live-Lektion auf app.german.dog. Dort ist die hochdeutsche Version und mit dieser hochdeutschen Version lernen wir zusammen Schweizerdeutsch lernen, auch nachher im Zoom-Treffen, wo wir über die Fragen reden, die unten in der Lektion sind. Also, gang auf app.german.dog, wenn du dich möchtest fürs Hochdeutsch anmelden, oder Schweizerdeutsch ist Swiss German Online. Alles Gute, mach's gut, tschüss!